Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Trainingsvideo. Ich bin's, der Timo aus dem Fit und Fallenschüchtern. Wir machen heute zusammen ein kurzes Five-Workout. Dazu braucht ihr nur einen weichen Untergrund, auf den ihr euch legen könnt. Wir legen auch direkt einmal los. Wir gehen auf die Matte, legen uns mit dem Brustkorb darauf, legen dann die Hände neben die Brust auf den Boden, drücken uns dann die Arme langsam nach oben, jeder so weit wie er kann. Drücken dann mit den Schultern nach unten Richtung Boden, halten hier dann die Spannung, atmen dabei tief ein und aus. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, gehen mit dem Oberkörper langsam nach unten, drücken uns dann nach oben, dass wir uns auf die Knie stellen können. Wir stellen die Knie hüftbreit auseinander auf, die Beine drücken in die Matte. Po bleibt bei der Übung locker. Wir legen die Hände auf die Brust, nehmen das Kinn auf die Brust, gehen vorsichtig mit dem Oberkörper nach hinten unten, jeder so weit wie er kann. Atmen dann am tiefsten Punkt so weit wir kommen, 5-mal tief ein und aus. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam den Oberkörper nach vorne, gehen mit ihm direkt nach unten Richtung Boden. Wir entspannen den Rücken, drücken den Oberkörper Richtung Boden, Richtung Matte. Und dann langsam nach oben. Wir gehen direkt über den Vierfüßlerstand. Hände sind dabei unterhalb der Brust, die Knie unterhalb der Hüfte. Wir drehen die Hände nach hinten ein. Neigen uns dann langsam und vorsichtig mit dem Oberkörper nach hinten, bis wir einen Zug in den Unterarm spüren. Dort halten wir dann die Spannung. Auch hier wieder tief ein- und ausatmen. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam mit dem Oberkörper nach vorne, gehen mit ihm nach oben, wir schütteln die Hände einmal aus. Als nächstes gehen wir mit dem rechten Bein nach vorne, schieben das Bein dann so weit nach vorne, wie ihr könnt. Neigt euch mit dem Oberkörper dazu nach vorne, ziehen die Fußspitze zu uns heran. Ihr solltet einen Zug im hinteren Beinbereich spüren. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen mit den Beinen wieder zurück, wechseln dann direkt die Seite. Wir gehen den linken Bein nach vorne, schieben auch hier wieder so weit nach vorne wir können, dann den Oberkörper nach vorne. Ziehen die Fußspitze zu uns heran. Hier tief ein- und ausatmen. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen mit dem Bein zurück. Gehen noch einmal in den Vierfüßlerstand. Wir legen nun den Handrücken auf die Matte. Üben dabei dann vorsichtig Druck darauf aus, halten dort dann die Spannung. Am besten mal noch vorsichtig Druck darauf ausüben. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen mit dem Oberkörper nach oben. Wir schütteln die Hände noch einmal aus. Bleiben dann auf unseren Knien stehen. Wir geben den rechten Bein einen Schritt nach vorne, stützen uns dabei schon einmal mit den Händen ab, machen dann einen Schritt weiter mit dem rechten Bein nach links und fangen an, vorsichtig das Knie Richtung Boden zu neigen. Jeder geht mit dem Knie so weit Richtung Boden, wie er kann. halten dort dann die Spannung. Wenn ihr bis auf den Boden kommen solltet,
Geht ihr dazu noch mit dem Oberkörper nach vorne, legt ihn auf den Boden ab. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen. Kommt langsam mit den Beinen wieder zurück. Wir wechseln dann direkt die Seite. Wir gehen mit dem linken Fuß nach vorne, stützen uns ab, machen einen Schritt weiter nach rechts, fangen an, das Knie Richtung Boden zu neigen. Gehen jeder bis zu dem tiefsten Punkt, halten dort dann die Spannung. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam wieder zurück. Wir legen uns dann noch einmal mit dem Brustkorb auf die Matte. Winkeln kurz die Beine an, schön mit ihnen nach links und nach rechts, atmen kurz, schnaufen einmal durch. Und dann langsam den Bein wieder zum Stehen, legen sie auf den Boden ab. Nehmen wir links und rechts in Höhe der Brust neben uns, drücken uns noch einmal den Oberkörper mit den Armen nach oben, die Schultern drücken dabei von den Ohren weg. Halten hier wieder die Spannung. Versuchen jetzt ein Stückchen weiter nach oben zu kommen. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen den Oberkörper langsam wieder nach unten. Locker kurz die Spannung in den Armen. Gehen dann langsam über den Vierfüßlerstand. Drehen dann wieder die Hände nach hinten ein. Gehen noch einmal mit dem Oberkörper zurück bis ein Zug in den Unterarm spüren. Versuchen auch hier wieder ein Stückchen weiter nach hinten zu kommen wie beim ersten Mal. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen von den Oberkörper langsam nach vorne. Geben den Oberkörper nach oben. Wir lockern die Hände aus. Stellen dabei die Beine schon am Hüftbreit wieder auf. Legen dann unsere Hände auf die Brust, gehen auf die Brust. Mit den Beinen drücken wir ins Polster. Gehen mit dem Oberkörper noch einmal nach hinten. Versuchen auch hier wieder ein Stückchen weiter nach hinten zu kommen wie beim ersten Mal. Kinn bleibt aber immer auf der Brust liegen. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam mit dem Oberkörper wieder nach oben. Gehen mit ihm direkt nach unten. Drücken ihn Richtung Boden nach unten. Entspannen die Rückenmuskulatur. Schnaufen einmal durch. Kommen langsam wieder nach oben. Stellen uns auf unsere Knie. Wir gehen dann mit dem rechten Bein nach vorne. Versuchen es auch hier wieder ein Stückchen weiter nach vorne zu schieben, wie beim ersten Mal. Neigen den Oberkörper dazu nach vorne. Ziehen die Fußspitze zu uns heran. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam mit den Beinen zurück. Wir wechseln dann die Seite, wir den linken Bein nach vorne. Schieben auch hier wieder ein Stückchen weiter nach vorne. Neigen uns mit dem Oberkörper dazu nach vorne. Fußspitze ziehen Sie zu uns heran. Noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam mit den Beinen zurück.
Setzen uns dann einmal auf den Oberschenkeln ab. Wir legen die Hände auf den Oberschenkeln ab, neigen uns dann langsam mit dem Oberkörper nach hinten, einen Zug in den Oberschenkeln spüren. Dort halten wir dann die Spannung. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen. Kommen mit dem Oberkörper nach oben. Gehen in den Vierfüßlerstand. Wir lockern die Beine kurz aus. Drehen dann langsam den Handrücken auf die Matte. Üben diesmal ein bisschen mehr Druck aus. Nur noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam nach oben. Wir lockern die Hände aus. Wir gehen dann ein letztes Mal einen Schritt im rechten Bein nach vorne, stützen uns aber mit den Händen ab, machen einen Schritt weiter nach links, fangen an, das Knie vorsichtig Richtung Boden zu neigen, versuchen auch hier wieder ein bisschen weiter zu kommen. Aber noch hier wieder tief ein und aus. Noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam zurück. Wir wechseln an die Seite, legen den linken Fuß einen Schritt nach vorne, stützen uns ab, machen einen Schritt weiter nach rechts, fangen auch hier wieder das Knie Richtung Boden zu neigen. Schön langsam und kontrolliert. Versuchen auch ein Stückchen tiefer zu kommen. Noch 3, 2, 1. Wir lösen, kommen langsam zurück. Setzen uns noch einmal dann auf unseren Beinen ab. Legen die Hände auf den Oberschenkeln. Wir drehen dann unseren Kopf so weit wir können nach rechts. Halten dort dann die Spannung. Der Oberkörper ist dabei fest. Noch 3, 2, 1. Wir lösen die Spannung. Gehen mit dem Kinn eng am Körper entlang. Wechseln die Seite. Noch 3, 2, 1. Wir lösen die Spannung, kommen langsam in den Kopf zur Körpermitte, kreisen einmal mit dem Kopf, wir fühlen nach. Kommen langsam mit dem Kopf zum Stehen. Dann hoffe ich, hat euch Spaß gemacht und wir sehen uns beim nächsten Video wieder.